und das empfindsame Cello. Seht, da liegt er, und ihr fragt, wie nur konnte das geschehen? Konnte man es denn erahnen? War es gar vorauszusehen? Mit Fleiß er stets die Saiten strich, Cello spielen war sein Traum. Wie er so elend hier verblich, das zu erzählen wag ich kaum. Das Cello war aus edlem Holze, schön gestaltet seine Form. Sein Silberstachel glänzt mit Stolze am unteren Ende, wies die Norm. Wenn sein dunkler Klang sich mischte mit dem hellen Ton der Geigen, das Publikum sich Tränen wischte, wollt das Cello lieber schweigen. Denn es hasste die Musik, vielmehr hasst es den Cellisten, egal ob Elgar, Bach, ob Grieg, rechte Töne wir vermissten. Falsches Quietschen peinigt Ohren, qualvoll war es anzuhören, Abscheu dringt aus allen Poren. Er ließ sich davon nicht stören. Wenn der Bogen näher kam, wär's Cello gern ein Schrank geworden. Sein Cellist wird niemals lahm. Gerne wird es ihn ermorden. Dem Instrument war es sehr peinlich, seufzt, wär ich doch ein Schafott. Das Publikum war nicht so kleinlich, denn der Mann war schön wie Gott. Schüttelt seine blonden Strähnen, reckt das Kinn, die Lackschuh glänzen um die Wette mit den Zähnen, trug stets Frack mit langen Schwänzen. Nach dem Auftritt geht's ins Bett mit Mareike, Gudrun, Rachel. Frustrierte Löcher ins Parkett bohrt das Cello mit dem Stachel. Rachelust im Celloherzen. Wie werd ich den Kerl nur los? Dessen Dasein mir macht Schmerzen. Käm ein Einfall mir doch bloß. Er legt es ab, das Instrument, auf dem Tisch, poliert, so glatte. Bückt zum Schuh sich vehement, stößt an Cello auf der Platte. Dieses dem Moment genommen, auf den lange es gewartet. Ordentlichen Schwung gekommen, zum Entscheidungssalto startet. Spitzer Stachel fliegt voran, unter ihm genau das Herz von dem schwer gehassten Mann, spießt ihn auf, jetzt ohne Scherz, in den Rücken und ganz quer durch die Brust der Stachel dringt, gar nicht lange lebt er mehr, ein Todesseufzer sich entringt. Und es ringen die Geliebten, ihre Hände an der Bahre, des so grauenvoll durchsiebten. Die Geschichte ist eine wahre.